Moin meine lieben Boozer, herzlich willkommen bei Buddy Kitchen. Heute gibt es den schönen Burger Wrap mit Barbecue Pulled Chicken. Ja, Freunde, ich kriege schon die Proteine. Das ist der neue Burger Wrap. Davon gibt es 3 Versionen, natürlich im gelben Buddy Kitchen Buch, Freunde. Und handlich ist ja auch, man schmeckt das gar nicht.